So, nun kommen ein paar Hardware-Tipps und Tricks. Gut, wenn du den Roboter eingeschaltet hast und Verbindung aufgebaut hast über Franka Desk, Bremsen lösen, Aktivierungstaste drücken, damit die LED-Leuchte weiß leuchtet, bist du in dem Zustand, wie ihr es jetzt hier seht. Einerseits mit der Vakuumpumpe oder auch mit der Franka-Hand. Im Umgang mit dem Roboter zum Bewegen habt ihr ja die Hand-Guiding-Buttons. Das ist auf der vorderen Seite ein einstufiger Taster und auf der Rückseite ein zweistufiger Taster. Das heißt, erste Stufe angedrückt, zweite Stufe ist die Panikschalter. Das heißt, er muss in der Mittelstellung sein und vorne und hinten gleichzeitig drücken. Grundprinzip: Wenn sich der Roboter nicht bewegen lässt, machst du einen Fehler, nicht der Roboter. Das heißt, im ersten Fall Aktivierungstaste nicht betätigt. Das heißt, ich versuche ihn zu bewegen, die Farbe ändert auf Violett. Oder hinten gedrückt, Klick gehört, Roboter bewegt nicht mehr. Wenn er nicht bewegt, machst du einen Fehler. Grundsätzlich richtet euch so ein, dass ihr vor dem Roboter steht und mit der linken Hand arbeitet, oder wenn ihr hinten der Roboter steht, mit der rechten Hand arbeitet. Der Grund sind die einzelnen Achslimitationen des Roboters von jeder einzelnen Achse, die ungefähr gleich sind. Datenblatt, seht ihr die Achslimitationen? Und der Grund bei der linken Hand-Thematik, wenn ihr vor dem Roboter steht, ist einerseits, damit ihr genügend Freiheitsraum habt in diese Richtung, hier kommt die Limite, und entsprechend hier kommt die Limite. Das heißt, wenn ich es eben gerade umgekehrt mache, mit der rechten Hand vorne dran stehe, ist die letzte Achse quasi immer an der Limite. Und in Kombination mit den Apps ist das der erste Tipp, eben links zu arbeiten, weil ihr sonst von den Objekten her, wenn ihr jetzt ein Objekt von A nach B transportieren wollt, könnte es relativ schnell dazu führen, dass ihr auf dem Weg dazu in eine Limitation kommt. Zum Beispiel von hier auf die linke Seite, von mir aus gesehen. Dasselbe gilt für 3 weitere Achsen, beziehungsweise eigentlich 2. Für die erste, da habt ihr eine Markierung also auf der Achse selber von 2 Pfeilen, auf der Achse 2 dasselbe und auf der Achse 3 auch dasselbe. Schaut, dass diese 3, insbesondere die ersten 2, dass die Pfeile ungefähr immer so im gleichen sichtbaren Bereich sind. Sie müssen nicht übereinander stimmen, ist auch gar nicht möglich. Aber dass sie im gleichen Bereich sind und nicht der eine 180 Grad hinten dran. Auch das führt oft dann in Kombination mit kartesischen Bewegungen zu Achslimitationen während der Ausführung und ist relativ deprimierend, wenn man den Task komplett gemacht hat und dann eben in eine Achslimitation hineinläuft. Dasselbe hier mit der Achse 1. Grundsätzlich sieht es danach aus, dass ich alle Möglichkeiten habe, aber die Achse 1 ist fast um 180 Grad gedreht und ist nahezu an der Limite. Und ich sehe den oberen Pfeil nicht. Das heißt, wieder nach vorne drehen. Dasselbe mit der Achse 2 und dasselbe mit der Achse 3. Einfach zu merken. Anschließend, von den Bedienteilen her, dem sogenannten Pilot, starten wir beim Hand-Guiding-Button mit der ersten Taste und ihr seht es jetzt, wie es umschaltet. Das sind die verschiedenen Modi. Das heißt, wenn ich zum Beispiel jetzt keine Sicht auf das Bedienteil habe, kann ich einfach mal bewegen und sehe, okay, momentan ist er im rotativen Bereich. Das heißt, er dreht um den Punkt hier herum. Lasst euch von dieser Grundweichheit, die es eben in den anderen Freiheitsgraden hat, nicht irritieren. Das ist genau die Performance, die euch dann hilft, um eure Applikation zu lösen, wenn es um Umgebungsbedingungen geht. Einmal weiterschalten, sollte ich im freien Modus sein, komplett frei. Das heißt, egal wo ich dann den Roboter berühre, misst er die externe Kraft über die Drehmomentsensoren und bewegt sich entsprechend in die Richtung, die ich drücke, ziehe oder stoße. Freier Modus, alles frei.
Einmal drücken, ich bin im User-Modus, das heißt standardmäßig ist das X, Y, Z und Z-Rotation. Das heißt, ich kann ihn nicht mehr um Y oder X drehen, es ist immer relativ zum Endeffektor, es ist nicht zur Roboterbasis. Wenn ich die verstellen will, muss ich auf Franka-Desk entsprechend drücken und die Freiheitsgrade wählen, die ich brauche. In dem Fall jetzt X, das ist in den Standardeinstellungen in diese Richtung und die anderen sind geblockt. Einmal mehr drücken, Translation, aber Rotation gesperrt und die entsprechende Rotation. Dasselbe für Vakuumpumpe, Rotation gut ersichtlich, wie er um den Punkt herum dreht, hier, wenn die Einstellungen stimmen. Anschließend oben der Pilot, in dem Fall hier keine Beleuchtung. Wenn ich wechsle mit der oberen Taste, kann ich zwischen Desk-Modus, dass der Cursor Desk-Modus hat, in der App hin und her wechseln, bestätigen, teachen etc. Kann ich auf Greifer wechseln und die Farbe erleuchtet von den Funktionstasten, die möglich sind, um den Greifer zu bewegen bzw. zu bedienen. Das heißt, einfach zu merken, gegen oben komplett zu, gegen unten komplett auf, gegen rechts schließen, gegen links leicht öffnen. Schließen, öffnen und das Schließen ist gegen rechts und links ohne Kraft oder zumindest keine kontrollierte Kraft. Und gegen auf komplett schließen, komplett öffnen. Und gegen oben und unten ist es mit Kraft, das heißt mit der maximal möglichen Kraft, die der Greifer applizieren kann. Das heißt, Finger dazwischen, weniger gute Idee. Der Greifer von Franka-Michel hat keinen Kraftsensor drin, das heißt, die Kraft wird nur indirekt über den Motorstrom gemessen. Jetzt gegriffen, komplett auf. Mit diesen zwei Tasten, komplett auf, komplett schließen oder gegen sich bewegen, setzt auch dann die eingestellten Kräfte bzw. Gewichte, die ihr am Objekt habt, automatisch zurück. Weil solange der Roboter nicht weiß, was am Greifer dran ist, hat er das Gefühl, dass man entweder drückt oder zieht. Das heißt, wenn dieses Objekt hier um die 1 Kilo schwer wäre und ich spanne es ein und hier drücke, würde der Roboter gegen unten gehen. Und dasselbe in umgekehrter Reihenfolge. Das heißt, wenn Sie kein Objekt drin haben, aber dem Endeffektor gesagt haben, dass er um 1000 Gramm schwerer ist, aber das Objekt nicht dran ist, heißt es nichts anderes als, wenn ich dann drücke, geht er gegen oben, weil ihm eben dieses Gewicht fehlt, beziehungsweise weil er versucht, dieses Gewicht zu kompensieren. Könnte man eigentlich demonstrieren. Ja? Ungefähr 200 Gramm. Ich drücke nur die Taster und er geht automatisch gegen unten. Weil er jetzt eben das Gewicht, was ich eingespannt habe, diese 250 Gramm, nicht kennt, hat er das Gefühl, ich drücke ihn gegen unten. Ist alles, was so im Bereich 200-300 Gramm ist, noch gut kontrollierbar. Aber bei höheren Gewichten, die ihr dann habt, so ab 1 Kilo, 2 Kilo, 2,5 Kilo, wird es dann schon, ich würde nicht sagen gefährlich, aber ihr müsst schon wissen, was ihr tut. Der letzte Punkt zu Tipps und Tricks für die Hardware, wenn ihr von einem Greifer auf den anderen wechselt oder schon nur diesen Greifer entfernen möchtet, ohne oder mit einem eigens gebauten Greifer arbeiten möchtet, ist immer wichtig, Roboter ausschalten, die mechanischen Arbeiten und auch die elektrischen Anschlüsse ausziehen, alles wieder vorbereiten und erst dann wieder hochfahren. Wenn der Greifer nicht automatisch erkannt wird beim Auswählen, wird angezeigt, dann behelft ihr euch einfach mit einem Neustart, funktioniert in der Regel. Nein, es funktioniert immer. Einfach Neustart. Neustart hilft immer. So. Die Vakuumpumpe. Genau dasselbe über den Pilot.
Das heißt, Wechsel von Desk auf Endeffektor. Hier jetzt gegen oben volle Kraft, gegen unten ausschalten. Kurze Sessions richtet sich an bereits Panda-Nutzer, apropos, der kommt von Frank Chemica, und auch an solche, die sich dafür interessieren und auch an die vielen, die immer sagen, ja, ich vergleiche ihn mit dem Universal Robot und warum kann der Panda-Roboter das nicht und nicht und dies nicht und das nicht. Zieht euch diese Kurzsessions rein, später auch die Software-Tipps, gewisse Philosophiefragen, die sich um das Ökosystem von Frank Chemica drehen. Ich zeichne jetzt hier mal einfach alles auf, was möglich ist, damit ich einen guten Überblick, einen Rundumblick machen kann und ihr euch das, sagen wir, autodidaktisch dann selber beibringen könnt, um vorwärts zu kommen für uns alle.